Guten Abend, liebe Kinder und natürlich auch liebe Eltern und Erzieherinnen und Erzieher. Ich bin's, der Erklärbär. Ich habe heute wieder eine ganz besondere Gute-Nacht-Geschichte für euch vorbereitet. Diese Geschichte wird euch in eine ferne Welt entführen, in der Mut, Ausdauer, Gerechtigkeit, Mitgefühl und Geduld auf eine harte Probe gestellt werden. Macht es euch gemütlich, kuschelt euch unter eure Decke und lauscht meiner Erzählung. Das funkelnde Geheimnis der Mitternacht. Unsere Geschichte beginnt in einem kleinen Tal, in dem schon seit Tagen ein dicker Winternebel die Landschaft verhüllt. Nur das helle Mondlicht schimmert durch die milchigen Schwaden und lässt die Wälder und Hügel geheimnisvoll leuchten. In einem kleinen Holzhaus am Rande des Waldes wohnte die Familie Brock. Zu ihr gehörten die Geschwister Tilda und Anton sowie ihr Vater, der freundliche Förster. Gerade als die beiden Kinder sich am knisternden Kaminfeuer wärmen wollten, bemerkte Anton etwas Seltsames durchs Fenster. Tilda, komm schnell! Da draußen! Da schwebt etwas in der Luft. Ich glaube, es ist ein Licht, das sich ganz sacht bewegt. Ein Licht? Aber es ist doch so neblig, dass man kaum etwas sehen kann. Könnte es vielleicht ein Irrlicht sein? Irrlichter sollen laut alten Geschichten feenhafte Lichter sein, die Wanderer in die Irre führen. Manchmal stehen sie aber auch für etwas Geheimnisvolles, das man erforschen kann. Vielleicht sollten wir Vater fragen. Er kennt doch den Wald in- und auswendig. Habt ihr gehört, wie Tilda und Anton neugierig werden? So oft ist es auch bei uns. Etwas Ungewöhnliches weckt unsere Fantasie und manchmal auch ein kleines Kribbeln im Bauch. Und genau diese Mischung aus Neugier und ein bisschen Angst kann uns zu Abenteuern führen, in denen wir viel über uns selbst und unsere Tugenden lernen. Mal sehen, was sie herausfinden werden. Die Kinder machten sich mit ihrem Vater auf den Weg zum Waldrand. Der Förster trug eine Laterne, die etwas Licht in den kalten, grauen Winterabend brachte. Der Nebel war so dicht, dass sie sich kaum orientieren konnten. Doch immer wieder in der Ferne blitzte jenes zarte Licht auf, das Anton zuvor entdeckt hatte. Hallo? Ist dort jemand? Keine Antwort. Stattdessen hörten sie ein leises Rascheln im Schnee. Behutsam schritten sie voran. Dann erkannten sie im Lichtschein der Laterne frische Spuren im Schnee. So zierlich, dass sie fast wie kleine Tropfen aussahen. Die Spuren sehen aus wie winzige Fußabdrücke, aber sie sind nicht von einem Tier. Was kann das sein? Vielleicht eine Fee oder ein kleiner Kobold? Weißt du noch die Geschichten, die Oma uns erzählt hat? Nun, wir sollten vorsichtig sein. Wer oder was auch immer hier war, muss frieren bei dieser Kälte. Manche alten Märchen berichten von Waldgeistern oder Naturwesen, die besonders in den kalten Monaten umherwandern und auf der Suche nach Wärme oder Hilfe sind. Ob hier wirklich ein Kobold herumschleicht oder etwas ganz anderes, das weiß noch niemand. Aber eines ist sicher: Tilda und Anton werden Mut brauchen, um das Rätsel zu lösen. Habt ihr schon eine Idee, was das Licht und die winzigen Spuren im Schnee sein könnten? Tilda und Anton sind sich noch nicht sicher, aber sie fühlen, dass sie mehr herausfinden möchten. Doch in solchen Momenten ist Geduld eine wichtige Tugend. Wer weiß, wohin ein übereiltes Handeln führen würde. Lasst uns weiterhören. Während Tilda und Anton gemeinsam mit ihrem Vater tiefer in den Wald stapften, wurden die Spuren plötzlich deutlicher. Jetzt sahen die Kinder im Laternenlicht auch winzige, hauchzarte Fingerabdrücke.
Schließlich, hinter einem alten Baumstamm, zeigte sich etwas, das aussah wie ein kleiner, schimmernder Schatten. Seht nur dort, irgendetwas glitzert da. Komm, wir nähern uns langsam. Vorsichtig ging die kleine Gruppe auf den Baumstamm zu. Und nun sahen sie ein Wesen, das aussah wie ein kleiner Nebelgeist. Ein heller, durchscheinender Körper, kaum größer als eine Hand, mit leuchtend blauen Augen. In seinen zarten Händen hielt es eine kleine Laterne, die flackerte wie ein Glühwürmchen. Keine Angst, wir tun dir nichts. Bist du in Not? Das Wesen blickte ängstlich zu ihnen auf. Dann gab es ein leises Summen von sich, ein fast melodisches Pfeifen. Die Kinder spürten, dass es sich dabei um eine Art Sprache handelte. Vielleicht ist es verletzt. Oh Vater, sieh nur, es zittert. Du brauchst keine Angst zu haben. Wir können dir helfen. Wir haben ein warmes Haus und heißen Tee. Hier zeigt sich Mitgefühl. Tilda und Anton könnten das Wesen auch einfach ignorieren und nach Hause gehen. Doch sie spüren, dass dieses kleine Geschöpf Hilfe braucht. Manchmal ist es wichtiger, genau zuzuhören und sich in die Lage eines anderen hineinzuversetzen. Nicht jedes Wesen in den Geschichten ist von Natur aus gefährlich oder böse. Manchmal braucht es nur ein bisschen Wärme und Herzlichkeit. Und gerade im Winter, wenn es draußen so dunkel und kalt ist, sind Freundlichkeit und Mitgefühl besonders kostbar. Das kleine Nebelwesen folgte Tilda, Anton und dem Vater zögerlich zurück zum Haus. Im Wohnzimmer, in der Nähe des prasselnden Kaminfeuers, setzten sie das zarte Wesen in einen weichen Sessel. Und tatsächlich, sobald es die Wärme spürte, gab es wieder das melodische Summen von sich. Nur diesmal klang es heller und heiterer. Meinst du, es kann uns verstehen? Ich weiß nicht. Aber es wirkt zumindest ein bisschen fröhlicher, jetzt wo ihm warm ist. Vielleicht können wir diese Töne irgendwie deuten. Immerhin wirkt es so, als wollte es mit uns sprechen. Plötzlich fielen dem Nebelwesen die Augen zu, und es wirkte erschöpft. Es fiel in einen leisen Schlummer. Unsere tapferen Freunde zeigen nicht nur Mut, sondern auch Ausdauer. Sie haben das Wesen gefunden und sind weiterhin bereit, es zu beschützen. Doch Abenteuer verlangen häufig, dass wir warten und beobachten, bevor wir handeln. Geduld kann uns Hinweise geben, wie wir weiterhelfen können. Während das Nebelwesen schläft, taucht oft die Frage auf: Wie können wir uns mit jemandem verständigen, der eine ganz andere Sprache spricht als wir? In solchen Situationen können unsere Werte, wie Geduld und Mitgefühl, Brücken schlagen. Schauen wir mal, wie es weitergeht. Einige Stunden später erwachte das kleine Nebelwesen. Es hielt die winzige Laterne in den Händen, die nun erneut schimmerte. Tilda und Anton saßen ihm gegenüber, und der Vater bereitete gerade Tee zu. Als das Wesen die beiden Kinder sah, hob es seine Laterne und bewegte sie sacht hin und her. Die Laterne gab einen feinen Klang von sich, ähnlich wie winzige Glöckchen. Hörst du das, Anton? Der Ton klingt wie ein altes Lied aus dem Wald. Ja, es ist, als würde die Laterne etwas erzählen wollen. Dann sprach das Nebelwesen. Zwar kamen keine richtigen Worte aus seinem Mund, aber in den Herzen der Kinder formten sich Bilder. Sie sahen einen alten, großen Baum im Inneren des Waldes, der von einem dunklen Nebel umgeben war. Der Baum war krank und sehnte sich nach Licht. Du willst, dass wir dir helfen, den Baum zu retten? Ist das so? Das Nebelwesen nickte eifrig und ließ seine Laterne erneut ertönen. Dann sollten wir uns beeilen. Wenn der Baum wirklich krank ist, brauchen wir vielleicht Medizin oder ein besonderes Heilmittel. Ich kenne ein paar Heilkräuter, aber vielleicht ist das hier Magie, die wir nicht so leicht verstehen. Wir dürfen keine Zeit verlieren. Wir helfen dir. Hier zeigt sich der Wert der Gerechtigkeit. Der Baum selbst kann sich nicht wehren. Er ist auf die Hilfe anderer angewiesen. Und unsere Freunde spüren, dass es richtig ist, ihm zu helfen.
Nun machen sich unsere tapferen Helden auf eine Reise, bei der sie allen Mut und all ihre Ausdauer brauchen. Vielleicht müssen sie den Winternebel durchqueren oder Hindernisse im Wald überwinden. Doch wer Gutes tun will und an seine Überzeugungen glaubt, wird oft belohnt. Es war schon spät in der Nacht, als Tilda, Anton, ihr Vater und das Nebelwesen erneut zum Wald aufbrachen. Der Nebel war noch immer dicht, doch die Laterne des Wesens leuchtete ihnen den Weg. Vorbei an hohen Tannen und kahlen Laubbäumen erreichten sie schließlich eine Lichtung, in deren Mitte ein riesiger Eichenbaum stand. Seine Äste hingen kraftlos herab, und die Rinde sah grau und rissig aus. Das ist wirklich keine normale Krankheit. Sieh doch, Anton, wie seltsam das Holz aussieht. Es scheint, als würde dem Baum jede Lebenskraft fehlen. Was können wir tun? Das Nebelwesen hielt seine Laterne empor, und plötzlich war ein leises Summen zu hören. Wie von Zauberhand löste sich ein silbrig schimmernder Schlüssel aus der Laterne. Das Wesen deutete mit dem Schlüssel auf eine kleine, knorrige Asthöhle am Stamm der Eiche. Sollen wir den Schlüssel dort hineinstecken? Versuchen wir es, aber seid behutsam. Magie kann unberechenbar sein. Jetzt brauchen die Kinder nicht nur Mut, sondern auch Geduld und Feingefühl. Magische Dinge geschehen oft, wenn man sie am wenigsten erwartet. Und dann muss man bereit sein, sie zu verstehen und anzunehmen. Als Anton den Schlüssel sacht in die Asthöhle einführte, begann der Baum zu leuchten. Zartes Grün breitete sich über die Rinde aus und langsam, ganz langsam, schien der Stamm wieder Farbe zu bekommen. Es funktioniert, der Baum wird wieder lebendig. Der Nebel um sie herum verzog sich, und in diesem Moment strahlte der Mond heller als jemals zuvor durch die lichtgewordene Nacht. Manchmal kann ein kleiner Funken Hoffnung ein ganzes Wunder bewirken, so wie hier. Ein winziger Schlüssel brachte die Lebenskraft zurück, und unsere Helden haben durch ihr Mitgefühl, Geduld, Ausdauer und ihren Mut gezeigt, wie wichtig es ist, für das Richtige einzustehen. Mit einem letzten sanften Summen wandte sich das Nebelwesen den Kindern zu. Es verneigte sich vor Tilda, Anton und ihrem Vater und reichte den Schlüssel zurück an Anton. Dann schwebte es in die Höhe und verschmolz mit den noch vorhandenen Nebelschwaden zu einem funkelnden Staub, der im Mondlicht glitzerte. Ich glaube, es dankt uns für unsere Hilfe. Ich werde diesen Schlüssel gut aufbewahren. Wer weiß, ob wir ihn eines Tages wieder brauchen. Kommt, es ist spät. Wir sollten nach Hause, bevor die Kälte zu stark wird. Während sie nach Hause gingen, öffnete sich der Himmel über ihnen. Unzählige Sterne leuchteten in der klaren Nacht, und der Mond schien ihnen den Weg zu weisen. Als wollte er ihnen sagen, wie stolz er auf sie war. Und so kehrten Tilda, Anton und ihr Vater voller neuer Erfahrungen heim. Sie hatten gelernt, dass man auch dann helfen kann, wenn das Gegenüber fremd und rätselhaft scheint. Gerechtigkeit, Mitgefühl, Ausdauer, Geduld und Mut waren ihre treuen Begleiter auf diesem Weg. Meine lieben Zuhörer, damit endet unsere Geschichte für heute. Nun wisst ihr, wie unsere kleinen Helden ein schimmerndes Nebelwesen trafen und gemeinsam mit ihm einen uralten Baum retteten. Ich hoffe, ihr habt aus diesem Abenteuer mitgenommen, wie wertvoll es ist, einander zu helfen, mutig zu sein und sich in andere hineinzuversetzen. Wenn ihr euch jetzt schlafen legt, dann träumt von glitzernden Lichtern im Nebel und von silbernen Schlüsseln, die jede Tür zu geheimnisvollen Wundern öffnen können. Und vergesst nicht, manchmal liegt das größte Wunder in eurer eigenen Hilfsbereitschaft und Güte. Gute Nacht, ihr kleinen und großen Entdecker. Schlaft gut und träumt etwas Schönes. Auf Wiederhören bis zur nächsten Geschichte.